Trett mi nìt ùff d'Éier. Es gìbt nur einer, Mann, du weischt es. Also weischt du, de Meischter. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Ja, wann bekommen wir unseren Bonus ausgezahlt? Aber wie ist der Ist gegangen? immer am Sonntagabend. Am Sonntagabend. Ja, Was? immer am Sonntagabend werden alle ausgezahlt. Ja, gut. Gut für dich so. Ja, sicher. Yes. Du bist ein guter Mitarbeiter, Bro. Du bist ein geiles Siech. Ich will nicht, dass du da, weißt du, ich meine. Come on, bro. Ah, die Musik ist fresh, Alter. Ich schwöre, man. Arbeit, Arbeit. Was stehst du da so rum? Komm, hilf mir doch. Siehst doch, man, hure schwer, man. Ja, lass mir allein tragen. Ich bin Ja, am Mann, Tunen, ich hilf hab einiges zu tun. Soll ich auch mithelfen schnell? Das dritte mithelfen? Ja, Mann, ey, hure schwer, es geht Se vuoi, schneller. Tu puoi anche Chiudo, fare man. il, come si chiama, il Volvo, quello nero. Kann jemand ganz kurz zum Lackieren? Bring den Scheiß hinten dort, Dein ganz Auto im hinten. Wasser Ja. werfen oder geht nicht? Sag am anderen sonst. Wo bist du eingeteilt? Wie? Wo bist du eingeteilt? Was machst du? Eingeteilt? Ja, was machst du genau? Ich bin Helfer, Bro. Helfer, also Reparatur machst du, gell? Ja, Das ist gut. ein bisschen alles, Bro. Hast du das Zeug jetzt noch können bestellen oder ist gut? Was soll ich bestellen? Ja, da, auf der Liste. Hast du das Zeug bestellt oder muss ich das noch bestellen? Ja, das müssen wir, glaube ich, noch bestellen, ja. Ja, das ist gut. Weißt du, bei wem? Ja, sicher. Die Hure Zigarettenstümpe Weiß jedes gar Mal am nicht. Boden schießen, jedes Mal, Mann. Ah, sorry, Bro, man. Darf ich schnell hier? Hier Ja. hab ich noch nicht. Darf ich hier nicht schnell? Kennst du den, der so bist? Dann kommt er so, genau dort. Hier hab ich noch nicht, Bro, hier hab ich Im noch nicht. Fitness, oder was? Wieder Anatoli. Also wenn das ja extra kommt, Bro. Du stehst genau dort, wo die Hufe ist jetzt. Ein professioneller Reiniger. Ein professional Cleaner. Muss mal Pause machen, Mann. Bin die ganze Zeit am Wischen hier. Ja, nur am Arbeiten, Mann. Ich schwöre, Mann. Wie sieht's aus, Mann? Was sind die Bitches? Gute Frage, Mann. Tinder runterladen, da auf dem Handy, Mann. Ja, ich habe ein Mädchen ihr geschrieben, aber sie hat noch nicht zurückgeschrieben, Mann. Ich sage, Ja, aber wo Bitch! sind Du die? hast sogar Noch einen nie Treffer gesehen, Mann. bekommen. Ja. Wie heißt sie? Bella, glaubst Ah, ja, es Ich hat liebe noch es schon zwei. jetzt, Mann. Wenn ich sage, sage ich ihr, yo, Bella. Ich komme so, ich zäckeln. Komme so, hey, yo, Bella! Hey, yo, baby girl. Mein Name ist Paco. What's up, baby? Gib mir deine Nummer. Look, ich kann tanzen, Baby. Gehen wir in den Ausgang. Ich zahle alles für dich. Ich zahle alles und noch viel mehr für dich, baby. We're trying to pipe. Come on, girl. Unos, dos, tres, oh, cuatro, cha cha, cha cha, cha cha, cha cha. Hey, du machst es verdammt gut, Mann. Gell, Mann. Richtig Hast du es in profimäßig. Mexiko gelernt? Natürlich. Paco ist Legende, Mann. Aber wir machen Schere, Stein, Papier. Schere, Stein, Papier. Stein, Papier, Stein. Nicht mehr Stein. Stein, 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 Stein. Stein in deinen Kopf rein. Jungs, ja, ich komme nachher. Wir hatten da gerade einen kleinen Vorfall gehabt mit jemandem, der das Auto geklaut hat. Soll ich vorbeikommen mit der Machete und seine Hang abschneiden? Oh ja, Bruder, wir brauchen dich. Komm vorbei. Du mach jetzt, mach dein Ding mit ihm. Du musst Staudamm kommen, komm Staudamm unten runter. Also wartet 5 Minuten, wir machen einen Hurenfilm. Also Cousin, wir müssen gehen, ich muss ihm go Hang abschneiden, komm. Ja, keine Waffe, nichts. Nein, ha, sie sind reingeschossen. Sie Bruder, sind ja, im nein, Sto- egal. Fahr du. Setz ihn einfach mal ein Schild auf. Also let's go, let's go. Markier mal wo. When I get this pussy, you gon' tell on me. If I hit this pussy, you gon' tell on me. When I get this pussy, you gon' tell on me.